Moin Leute und herzlich willkommen zu einem nicht so coolen Video. Ihr habt es im Titel gelesen. Ja, es stimmt, es wird 2026 keinen Darts Creator Cup geben. Extrem viele Leute haben in den letzten Wochen DMs geschrieben. Im Stream wurde immer wieder gefragt: Yo, wann ist der Cup, wann kann man Tickets kaufen, dies, das. Es wird keinen geben. Wir haben das Ganze im Podcast beredet, das heißt, ich werde gleich so das ganze Gespräch einblenden vom Podcast, wo ich mit Paul drüber gequatscht habe, wieso es nicht stattfindet. Ich bin unfassbar sad. Es tut mir ultra leid. Ich liebe den Darts Creator Cup. Ich liebe Darts. Aber es hat dieses Jahr, beziehungsweise Anfang nächstes Jahr, einfach nicht geklappt. Es tut uns ultra leid. Guckt euch das ganze Video an, dann werdet ihr es verstehen. Wir haben es probiert, so gut wie möglich zu erklären. Ja, es ist nicht so deep am Ende des Tages, aber wir wollten es euch sagen, weil einerseits ist das Projekt für Paul und mich wirklich so das größte Herzensprojekt. Es hat unfassbar viel Spaß gemacht. Letztes Jahr mit Publikum. Und andererseits schulden wir euch da einfach eine Antwort, weil so viele Leute gefragt haben. Deshalb viel Spaß mit dem Video, guckt es euch an und wir sehen uns bald wieder nach Weihnachten. Bis dann. Tschö, tschö. Es haben extrem viele Leute gefragt. Es ist immer so, das Thema, gerade auf Twitch, ist crazy. Gerade jetzt in dieser Zeit. Es geht um den Darts Creator Cup 2026 am 4. Januar. Das ist tough. Der ist tough. Wir sagen es hier zum ersten Mal, ne? Wir sagen es hier zum ersten Mal. Eigentlich wollten wir das mit unserem Management auch nochmal absprechen, wie genau wir das kommunizieren, aber wir sprechen jetzt einfach drüber. Wir sitzen hier, Darts WM läuft, wir gucken das an, Adi und ich sind wieder am Reinnerden, wir sind dann am Analysieren, so mit den Grafiken, und denken uns, boah, wir haben wieder so Bock, den Darts Creator Cup auf die Beine zu stellen und nochmal auf ein neues Level zu heben. Aber es wird einfach für nächstes Jahr, also 2026, einen Tag nach der WM nicht klappen. Deswegen haben wir uns dazu entschlossen, ihn jetzt auch nicht zu verschieben oder so, sondern nächstes Jahr einfach ausfallen zu lassen. Und der Grund ist, müssen wir ganz ehrlich so sagen, das Geld. Ja, genau. Also letzter Darts Creator Cup war unglaublich geil. Niki hat Unfassbar. Moderiert. Unfassbar. Zum ersten Mal mit Publikum. Wir waren so hyped. Wir haben direkt danach gesagt, wir haben noch im Stream, ich habe das Highlight-Video angeguckt, wir haben am Ende gesagt, wir sehen uns nächstes Jahr wieder 2026. Am Ende haben wir es gesagt. Und wir haben es sogar nach dem Padel Creator Ja, Cup nach dem auch Padel Creator Cup auch gesagt. mit Jungs. Datum. Mit Jungs. Datum. Am 4. Januar. Ja, ist tough. Ja, also das Ding ist, letztes Jahr war unfassbar erfolgreich. Zahlen waren gut. Papaplatte hat, glaube ich, die ganze Zeit drauf reagiert. Also wirklich ultra krass, aber man muss ehrlich sein, es hat geldtechnisch nicht hingehauen, ja. Es ist sehr, sehr teuer. Ist wirklich schade. Es war echt ein. Ja, Adi, wir haben doch im Stream, Adi und ich haben zusammen gestreamt und haben alle Events, Eintages-Events oder auch so Eintages-Streams und sowas, wir haben alles gerankt, so wo einer von uns beiden dabei war. Und das waren echt viele Sachen. Ich glaube irgendwie, weiß nicht, 25, 30 oder so. Fast, ja. Und Darts Creator Cup ist echt, obwohl wir so viele geile Sachen gemacht haben, beide, ist in die Top 5 gekommen. Aber Es war wirklich ein besonderes Event, Jungs. wenn ich daran denke, dann sehe ich das genauso. Aber liegt es auch vielleicht daran, weil es eben unser Event ist und weil wir da so tief drin sind? Ich glaube, Ja, also ich bin ja, ist ja nicht mein Event gewesen. Ja, aber du bist ja auch, weißt, mit uns so ein bisschen und Also moderierst wir das. haben nur unsere Events, Nur eure. unsere Roadtouren, Ah ja, okay, unsere Also Eintages-Events. Ich glaube, jetzt sind schon noch mal viele Leute dazugekommen, gerade durch dich, Niki, und ne, du hast ja dann noch nicht gestreamt. Ich glaube, viele Leute haben den Cup auch nicht gesehen, aber ich glaube schon, ich merke das immer so dran, wenn man oft auf Sachen angesprochen wird im Real Life, dann merkt man immer so ein bisschen, wo der Stellenwert ist, und Darts Creator Cup war echt oft irgendwie ein Punkt, wo drüber geredet wurde. Deshalb, ja, klar, am Ende ist auch ein bisschen Nerd-Thema dazu, ne, musst du gucken. Aber ich glaube schon, dass es viele Leute sehr, sehr geil fanden. Aber wir sind uns ja einig, es muss dafür nächstes Jahr, Ja, der es muss nächste knallen, Vorsatz, es muss es muss knallen. irgendwas Neues kommen. Irgendwas anderes. Ah ja, für nächstes Jahr, safe. Für nächstes Jahr. Ja. Es gibt Stattdessen. schon, ja. Boah, kann man wir schon so ein bisschen spoilern, Machen oder? wir wieder Padel? Ist was geplant, glaube ich, ja. Ist was geplant? Ist was Ich geplant. weiß noch nichts davon. Ja, du weißt noch nichts. Ah, geil, Paul. Bist du dabei? Niki weiß auch noch nichts. Ich weiß auch noch nichts. Okay. Was? Nee. Okay. Nee, aber ganz kurz nochmal zum Darts Creator Cup, dass ihr das checkt. Eben, es gab dann die Option, yo, verschieben wir den. Also 2, 3 Monate hinten raus und am Anfang waren wir noch so, ja, machen wir. Haben dann aber schnell gemerkt, glaube ich, dass unser Cup schon immer so sehr von dem gelebt hat, dass es ein Tag nach dem Finale war, irgendwie alles in den Darts-Stimmung, und dann war es, glaube ich, für uns keine Option, das einfach mitten im Jahr so random zu machen. Ja. Und wir müssen auch fairerweise sagen, wir hatten ja überlegt, das in Richtung März? März, April. Und da ist ja dann auch der Cup von Henno, der auch sehr, sehr geil ist, sehr geil produziert. Und da wollten wir auch einfach nicht in die Richtung gehen, um da nicht so zu krasse Konkurrenz zu sein, weil es bis jetzt halt immer auch ohne dieses Konkurrenzdenken sehr gut funktioniert hat, dass beide eben so sich für sich alleine Koexistieren. Koexistieren, ja, richtig. Geiles Wort. Naja. Ja, 2027 Darts Creator Cup, wir kommen wieder. Ey, wollen wir. Gibt es irgendwie die Möglichkeit, dass wir bei Henno mitspielen? Ich hätte so Bock. Ich Digga. Hätte Real Talk. Henno, falls du das siehst oder hörst, wir kommen gerne Wir laden vorbei. Uns jetzt einfach selbst Ja, wir ein. Laden uns jetzt selber ein. Ey, lass Danke, doch da einfach, Henno. Aber wenn Danke, wir Henno, nicht- dass wir dabei sein Wir dürfen. können doch da auch irgendwie einfach hingehen. Also, Ja, so. Das safe, ja. Meint ihr, ich kann den Darts Cup von Henno moderieren? Ey, mach, Also was ich du sag, willst, weil auf das jeden ist Fall dort bekommst du wahrscheinlich ein besseres Briefing als bei uns. Das auf jeden Fall.